Musik Last Living Cowboy Die ersten 8 Schritte Ein Seitrock mit rechts Den rechten Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln, wieder zurück Jetzt folgt ein Behind Side Cross mit rechts beginnt Den rechten Fuß hinter den linken, den linken zur Seite, den rechten Fuß über den linken kreuzen Jetzt folgt ein Seitrock mit links, den linken Fuß zur Seite, das Gewicht wechseln und wieder zurück Jetzt setzen wir den linken Fuß hinter den rechten Machen eine Viertelrechtsdrehung, setzen den rechten Fuß vorn auf und den linken Fuß nach vorn Und diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Die nächsten 8 Schritte Die rechte Fußspitze nach vorn, den rechten Fuß hinten absetzen Jetzt folgt ein Coaster Step mit links Den linken Fuß nach hinten, den rechten ran und den linken Fuß nach vorn Und diese Schritte machen wir zweimal Das zeige ich 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Die nächsten 8 Schritte Jetzt machen wir eine Viertelrechtsdrehung Setzen den rechten Fuß zur Seite, den linken ran Ein Shuffle zurück mit rechts Rechts nach hinten, links ran, rechts nach hinten Den linken setzen wir jetzt zur Seite, den rechten ran Und ein Shuffle vorwärts mit links Links vor, rechts ran, links vor Ich zeige diese Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 Und alles von vorn 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Ein Rock vorwärts mit rechts Den rechten Fuß nach oben Das Gewicht wechseln wieder zurück Jetzt machen wir eine Viertelrechtsdrehung Und ein Chassis nach rechts Die Vierteldrehung nach rechts Den rechten Fuß absetzen, den linken ran Und den rechten Fuß wieder zur Seite Ich zeige das noch einmal bis dahin 1, 2, 3 und 4 Und die letzten 4 Schritte zeige ich von dieser Seite Damit man das besser sieht Das ist der Ausgangspunkt Jetzt machen wir ein Cross Rock mit links Den linken Fuß über den rechten Gewicht wechseln zurück Den linken Fuß wieder links absetzen Und das Ganze noch einmal Den linken Fuß vor den rechten kreuzen Gewicht wechseln Und wieder absetzen Zeig das noch einmal 1 und 2 Und 3 und 4 Aber gezählt wird es 5 und 6 und 7 und 8 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4 5, 6, 7 und 8 1, 2, 3 und 4 5 und 6 und 7 und 8 Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn 6, 7 und 8